Hoi Hoi miteinander. Wir haben News für euch. Und zwar haben wir vor ein paar Wochen euch ja abstimmen lassen zu zwei Fragen, die uns Wunder genommen haben. Und was dabei rausgekommen ist, das seht ihr jetzt. Konkret sind es zwei Fragen, die wir euch gestellt haben. Einerseits wegen einem Follower-Treffen, ob ihr da Interesse hättet und das gerne wünscht. Und das Zweite wäre, die Freundebücher von uns, ob die Schweizer möchten gerne bei uns direkt bestellen, statt über Amazon. Zuerst jetzt also mal zur ersten Frage. Wir haben gute Nachrichten für euch. Es wird ein Follower-Treffen geben. Yay! Und zwar, ich muss schnell spicken. Und zwar wird das sein vom Freitagabend bis am Sonntag halt. Und zwar am 4.10., also am 4. Oktober ist der Freitag. Dann werden wir anreisen auf den Samstag und dann noch auf den Sonntag. Wo findet denn das statt? Das wird stattfinden in Deutschland, und zwar in Bad Dürrheim. Dort gibt es einen wunderschönen, grossen vor allem Wohnmobilstellplatz, wo wir auch schon mal ein Video darüber gemacht haben. Das verlinke ich hier oben. Nicht da oben. Da. Da. Gut. Ja, was wird das Ganze kosten und wie geht das vor sich? Also, kostet tut's pro Person, nein, pro Übernachtung ist es 9 Euro. Das ist inklusive Entsorgung und so, dort ist es drin. Dann kommt noch Kurtaxe pro Person 2,50 Euro dazu. Kind bis 17 1,10 und Strom pro Nacht kostet 2,50. Also pro Nacht alles mit allem, das zweite mit zwei Erwachsenen etwa 16 Euro Übernachtung. Dort inklusive wird sein, das Bad Dürrheim hat noch Therme und also ein Bad halt. Dort kann man jeden Tag, wo man, also für eine Nacht, wo man übernachtet, kann man jeden Tag 3 Stunden dort rein. Das ist also inklusiv. Ich tue euch aber auch noch links unten verlinken, dann könnt ihr mal schauen, wie das dort so aussieht. Es würde uns mega freuen, wenn ihr mit dabei wäret. Für das könnt ihr euch doch bei uns bis am 20. September per Mail anmelden. Und wir wären dann auf dem P3, das ist der runde, grosse Platz, der für Clubtreffen. Und wie gesagt, das würde uns sehr freuen. Meldet euch bis zum 20. September. Unten tragen wir die E-Mail-Adresse eintragen. Dann könnt ihr euch dort melden bei uns. Und ja, sind wir überrascht, wer da alles kommt. Die Reservationsgebühr von 3 Euro, die entfällt für euch. Die müsst ihr also nicht mit einrechnen, das ist hinfällig. Geplant haben wir in dem Sinn eigentlich noch nichts, ausser dass wir werden dort sein und hoffentlich mit euch einen Haufen gute Gespräche können führen und ja, vielleicht zusammen zum Morgen essen oder zum Mittagessen oder je nachdem. Wir müssen halt auch ein bisschen schauen, was das Wetter macht. Und jetzt kommen wir noch zu der zweiten Frage. Und in der zweiten Frage ist es darum gegangen, für unsere Schweizer Zuschauer, die kein Amazon-Konto haben, würden das gerne das Buch können, oder die Bücher können bei uns direkt bestellen. Das kann man ab sofort, auch das per Mail halt bitte gern. Und jetzt da speziell dazu noch zu sagen ist, im Moment haben wir jetzt gerade auf allen 3 Büchern einen Sommerrabatt sozusagen, respektive alle sind jetzt für 9,99 Euro im Amazon zu haben. Wenn ihr jetzt wollt, ein Buch bei uns direkt bestellen, dann wär's dann halt einfach 14 Franken. Für 14 Franken. Inklusive Porto. Genau, dann Ist kommt das innerhalb von der Schweiz zu euch für 14 Franken. Und sonst ist es halt Amazon. Die Sommeraktion gilt noch bis Ende September, also wenn ihr das wenn ihr jetzt bezieht, dann macht doch das. Und somit wären wir eigentlich schon am Ende von dem Video. Das nächste Video, das ihr von uns werdet sehen, wird sein von Luxemburg, Belgien, weil das startet nämlich schon gleich unsere Reise im August. Und bis dorthin sagen wir euch mal Tschüss miteinander, habt's gut, bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Wenn's wieder heisst, Svefa on Tour. Tschüss Tschüss. Zusammen. Alles läuft, alles läuft. Sind sie geputzt? Hoi miteinander. Hallo zusammen. Vor 2 Wochen. Naja, nochmal. Das ist mehr als 2. Ja, eben. Hoi miteinander. Hallo zusammen. Wir. Nochmal. Konkret sind es 10. Ja. Sagen, Schaust du eigentlich immer genau da rein? Ja. Ich habe das Gefühl, ich starre so.